So, da bin ich wieder und ich kümmere mich jetzt um den Vordergrund, also meine blauen Zombies hier. Wie schon in den Schritten vorher mache ich erstmal die Gruppe platt, sodass ich eine Ebene habe und erstelle mir wieder eine Schnittmaske davor. Ihr wisst ja, wie ich zu Schnittmasken stehe. Ich habe mir jetzt einen recht großen Pinsel rausgewählt, 189 Pixel, Härte 100%, Deckkraft und Fluss wie immer ein bisschen reduziert. Im Moment versuche ich über das Deckkraft-Jitter zu arbeiten, weil was ich im Moment versuche ist, etwas mehr Dunkelheit reinzubringen, dass diese Gestalten eben aus dem Dunkel heraustreten. Es ist mir allerdings etwas zu schwammig, deswegen versuche ich jetzt nochmal das Größenjitter mit reinzubringen. Immer noch zu schwammig, deswegen nehme ich das mit der Deckkraft mal komplett raus und diese harten Linien hier, für mich hat es so ein bisschen den Eindruck von Tuschezeichnung. Das ist aber genauso der Effekt, den ich eigentlich haben möchte. Ich möchte harte Linien mit verschiedenen Deckkraftabstufungen drin haben, weil da werde ich später mit einem feineren Pinsel auch nochmal drüber gehen, um das etwas detaillierter zu gestalten, aber um jetzt schon mal einzuzeichnen, wie viel Dunkelheit ich da drin haben möchte, ist das wunderbar. Es gibt auch nochmal einen etwas plastischeren Eindruck von den Formen, weil ich möchte da ein bisschen Kontrast mit den Figuren im Hintergrund haben. Im Hintergrund habe ich recht leuchtende Farben, die hier möchte ich eher etwas subtiler gestalten. Damit bin ich soweit zufrieden. Ich mache die Ebene platt und erstelle mir wiederum eine neue Schnittmaske davor. Und da werde ich jetzt wieder mit meinem Drawing Pen reingehen. Den kennt ihr ja schon, damit habe ich oben bei Barb, Steven und so weiter die Details ausgearbeitet. Nehme die Pipette, nehme den Farbwert und damit werde ich jetzt eben an das Bild rangehen und die Details ausarbeiten. Ich lasse mir hier auch ein bisschen mehr Freiheit, ich werde mit mehr Blut arbeiten und noch einige Details einarbeiten, die in meiner Skizze und auch in meinem ursprünglichen Bild, so wie ich es im Kopf hatte, nicht drin waren. Das seht ihr jetzt hier. Ich bringe auch noch ein bisschen Grün mit rein. Einfach um das Ganze ein bisschen auszufärben, einfach um ein bisschen mehr Charakter reinzubringen. Und das sind so Ideen, die einem eben während dem Zeichnen kommen, das Ganze noch ein bisschen weiterzuführen. Seht auch hier bei den Haaren, dieser Afro-Look, oder kann man das Afro-Look nennen, ja. Und auch das Gesicht, ich experimentiere da rum, ich probiere da verschiedene Sachen aus. Bisschen Leuchten in die Augen zu bringen, sie aber trotzdem tot aussehen zu lassen. Überhaupt der ganze Gesichtsausdruck selber, auch den Bart noch einzubauen und so weiter, da probiere ich rum. Zum Teil zeichne ich dann noch ein zweites Mal drüber, wenn es mir doch nicht so gut gefällt. Bei dem Kameraden hier ist auch dieser Fall, dass der Mund mehr oder weniger nur ein schwarzes Loch ist. Da habe ich mir dann überlegt, mal ein paar Zähne einzuzeichnen, einfach um zu schauen, wie es funktioniert. Und das finde ich deutlich grimmiger. Deswegen lasse ich das auch so. Hier arbeite ich mit etwas größeren Linien, mit weniger Deckkraft, um so ein Karo-Muster zu simulieren. Ich radiere da auch einige Teile nochmal aus, wegen der Helligkeit, aber das soll nur eine Andeutung sein. Auch schneide ich da die Schulter wieder weg, um mehr Dunkelheit drin zu haben. Wie gesagt, das sind so kleine Freiheiten, da kann ich nichts großartig dazu sagen, weil da denke ich nicht nach, das mache ich nach Gefühl, während ich eben an dem Bild arbeite. Ich habe mich für diese Zombies im Vordergrund entschieden, weil mir diese Idee mit den ausgestreckten Händen so gut gefällt. Ich fand das bei Zombiefilmen generell immer schon so interessant. Wir als Menschen mögen ungern Dinge berühren, die tot sind. Also die früher lebendig waren und jetzt tot sind. Das ist einfach ein Instinkt von uns. Man möchte nichts Totes berühren. Wohingegen wir dann Untote haben, die nach den Lebenden sofort die Hände ausstrecken und auf einen zugehen. Und diese Abscheu, die da dahinter steckt, diese Bildsprache, das war was mich eigentlich immer schon sehr angesprochen hat. Ihr seht auch, dass ich jetzt beim Nachzeichnen
die Chance nutze, um einige Formen nochmal etwas zu optimieren, weil es sind einige recht kantige Finger dabei, einige Wurstfinger. Da kann ich jetzt eben, wenn ich mit helleren Farben an den Konturen nochmal rangehe, das Ganze etwas sauberer wirken lassen. Ich gehe jetzt nochmal in meine Ausbesserungsebene, denn ich habe auch hier wieder das Problem, dass durch die Schnittmaske kommt, dass die Konturen zum Teil etwas unschön wirken. Ist hier weniger ein Problem, da sehr viel Schwarz auch im Hintergrund ist, da fallen schwarze Linien nicht so auf. Aber eben bei solchen Stellen, wo jetzt die Finger sind oder Haare überstehen, bringe ich nochmal solche Kleinigkeiten rein. Auch hier an dem Finger sieht man es sehr gut. Aber ist wirklich nur minimale Optimierung, sag ich mal. Hier stellen wir nochmal eine neue Ebene, wiederum für Schatten, denn gerade wenn ich mir die rechte Seite ansehe, wo Steven steht, gefällt mir da irgendwie nicht, wie der Übergang unter der Gürtellinie in das Schwarz geht, gerade bei dieser Hand, die man da sieht. Ich nehme deshalb wieder einen relativ soften Brush. Auch hier an der Stelle, wo Barb im Hintergrund ist, bringe ich ganz leicht nochmal etwas mehr Tiefe mit rein. Hatte ich ja bei einem der vorherigen Schritte schon gezeigt. Hier an der Stelle brauche ich eigentlich gar nichts machen, weil da ist ohnehin schon schwarz. Hier hinter dem noch ein bisschen andeuten. Und hier eben, dass auch Steven nicht so abrupt hinter dieser Hand aufhört, sondern dass da eben auch Dunkelheit ist, die ihn quasi von unten her verschluckt. Das wirkt etwas besser.
Gucken wir uns nochmal Gesamtwirkung an. Mit der Deckkraft ein bisschen runter und auch mit einem weichen Radierer. Gehe nochmal an ein paar Stellen etwas zu entfernen, wo mir der Schatten zu hart vorkommt. Das ist wie gesagt nur minimal, ganz minimal. Damit die jetzt da vorne nicht so blass wirken, gehe ich nochmal in meine Vordergrundebene. Das ist die, die eben auf dem Ebenenmodus Farbe steht, und bringe da mit einem soften Pinsel eben auch nochmal etwas Beleuchtung rein. Ich nehme hier wieder Grün, weil wie gesagt, ich orientiere mich ja immer an Farben, die schon im Bild vorhanden sind. Grün habe ich schon, und von der rechten Seite bringe ich jetzt wieder etwas Lila mit rein, so wie ich es eben im Hintergrund schon habe. Das wirkt deutlich besser, und damit würde ich sagen, ist das Motiv vom Zeichnerischen her bereits fertig. Ich werde euch in dem letzten Video allerdings nochmal ein paar Tricks zeigen, wie ich da noch etwas mehr raushole aus dem Ganzen. Bis dahin.